Hi meine lieben Pyros, ich war heute mal einkaufen, hab mir mega Bangalos geholt, zweimal bei Globus gab's die schönen Dinger, 2 Stück. Ja, wir haben NEM, wo sehen die aus? Keine Zündschnur, die muss man dann oben antrennen. Jo, kann ich jetzt nicht finden. Gucken wir uns mal das Set an. Hier haben wir das schöne Set. Da haben wir tolle Bienen drin, Knallerbsen, dicker Brummer, Vulkan, Partyknaller, Knallerbsen, Superknallerbsen und Wunderkerzen. Das gibt's bei Globus sonst für 7,99 € und das für 4,99 €